Das Carolina Rig. Alle, die diese Methode kennen, wissen, wovon wir sprechen, wissen, wie gut sie Barsche fängt. Jedoch gibt es ein Problem, und wenn du dieses schon erlebt hast, weißt du, wie scheiße es sich anfühlt. Du hast endlich den perfekten Barsch-Spot gefunden, und nicht nur sind die Barsche dort, sie sind auch in großer Beißlaune. Du fängst den ersten, doch dann passiert's. Hänger im Muschelfeld, Montage weg. Du hast noch wenige Minuten Zeit. Du suchst deine Kleinteile und fängst an zu knüpfen. Nach einigen Minuten hast du die neue Montage, nur um zu sehen, dass das Beißfenster sich wieder geschlossen hat. Nahe den Tränen fragst du dich, wieso hatte ich kein Carolina Rig von Jäger dabei? Es wäre so einfach gewesen.